Hallo miteinander. Ich bin der GreenX5 vom Kanal Green Gaming und heute spielen wir Portal 2. Noch fünf Tests haben wir, bis wir den Wheatley wieder sehen wahrscheinlich, und ja, da jetzt alles ein ziemlich krasses Level, glaub's. So, wie es aussieht. Okay, das funktioniert so, da heisst, da habe ich jetzt definitiv irgendwie verwendet, um mich noch ein bisschen spicken zu lassen. Zum Beispiel dort. Probieren wir mal. Aha. So schnell geht das. Das hätte ich aber dort noch. Jetzt muss ich noch irgendwie dort. Jetzt kann ich dort. Ah, das ist für da. Das ist, dass ich dort habe das Portal machen. Schön, jetzt habe ich da oben das Portal, jetzt brauche ich aber noch einen Cube. Renn, komm. Wieso kann man da nicht säckeln in diesem Game? So. Und jetzt kann ich da auch schon spiegeln. Ah, das bringt natürlich schon ein bisschen Vorerfahrung. Das hätte ich jetzt auch nicht so schnell geschafft, aber ja. Bewirkt da überhaupt etwas? Moment. Da steht 1. Dort 2. Nein, dort steht gar nichts. 2. Da muss ich also nochmal hinspiegeln. Dann gehen wir noch einen Stelle. Da kann ich einen kleinen Überblick. Also da hat es ein paar Turrets. Dort muss ich, dort hat es den Cube. Und dort aber kann ich mich hin teleportieren. Und wohin muss der? Der muss dort hin. Okay. Dann muss ich das Gleiche machen wie vorher. Ja, genau so. Dass der Blau dort tut. Jetzt kommt es oben runter und spickt dort rüber. Ja. Yeah. Jetzt muss ich noch. Das ist schon geil, das System mit dem Zurückspiegeln und so. Alles ist logisch. Und es macht auch Spaß darum. Weil es halt einfach überlegen ist. Aber ja. So, jetzt habe ich das Level eigentlich schon fast. Ich habe das letzte Mal, glaube ich, nicht so schnell checken gehabt. Jetzt muss ich. Okay, jetzt noch nicht. Jetzt muss ich da noch. Ah, ich muss den Cube holen, indem dass ich mich dort durchlassen schiessen. Fuck. Ist geschafft, geil. Ah, geil. Ist noch nicht alles, aber fast. Jetzt fehlt eigentlich nur noch. Moment, tun wir mal den da durch. Sonst den tun wir ihn dort hin. Mal irgendwo. Kommt man mal dazu. Dafür da die Dinge nicht braucht, ja, ich weiß, aber ja. Yay, jetzt habe ich dort eine Klappe, die gegangen ist, dort. Landeding. Übrigens kann ich einzoomen, falls ihr es vorher gesehen habt. Ich weiß nicht, ob ich das schon gesagt habe. Jetzt, wie komme ich dort durch? Jetzt wird's. Ah, ich wollte schon sagen, jetzt wird es schwer, wird es aber definitiv nicht. Ich kenne das Level auch anscheinend einfach schon zu gut, ich weiß. Yeah. Okay. Ich habe nicht gesagt. What the fuck? Ja, ich hätte da mir vielleicht vorher ein bisschen überlegen. Und da schnell da lösen. Ah, wie freudig ist das? Das ist das Geilste. Wenn du dann in so einem Game endlich deine Gegner kannst zerschiessen. Also orange muss ich dingseln. So. Ah, ist schon verdammt geil. Vor allem, what the fuck, wenn ich jetzt verreckt wäre, Mann, ab so einem behinderten Laserstrahl. Ja, nein, komm. Ich habe über unsere Situation Minuten, nachgedacht schlecht, und hä? Die optimale Lösung für einen von uns gefunden. Für einen von uns, geil. Das ist definitiv für sie. Ladedaten. Unseren Bestimmungen zufolge muss ich dich warnen, dass die nächste Testkammer sehr gut aussieht. Wow. Ganz recht, die Anlage ist wieder voll funktionstüchtig. Oha. Da sieht wirklich im Vergleich zu diesen gerade ein bisschen modern aus und so. Ein bisschen heftig sogar. Ja, also ich muss definitiv recht viel mit Spiegeln machen. Können wir mal da schnell. Was haben wir da hinten? Wow, drei verschiedene. Holy, und ich kann da noch nichts spiegeln. Es gibt immer so geile Musik, wenn es aktiviert wird. Okay, sagen wir so haben wir da. Dann machen wir das so. Dann kann ich möglicherweise zwei auf einmal. Ja, yeah, jetzt habe ich schon zwei. Logischerweise, weil dieser schräg kommt. Verdammt. Ah, da hat's noch einen, hä? Der muss ich noch. Ah, logisch. Ah, die haben einfach alle einen anderen Winkel. Das ist ja mal hure easy. Ich weiss nicht, da habe ich doch mega lang gehabt, das erste Mal. Ist getroffen. What? Ja, geil. Das ist hure easy. Sieht ja geil aus, man. Shit. Nicht schlecht. Diese Testkammern sehen besser aus als je zuvor. Es war eigentlich ganz einfach. Man muss die Dinge nur objektiv sehen und sich von allem Überflüssigen trennen. Gut machst du da. Yay, wir kommen schnell voran. Jetzt hat er wahrscheinlich gleich wieder der Weekly nach 5 Levels, hat er gesagt. Das sind zwei gewesen, oder? Ja. Okay, geht noch ein Weile. Und das ist erst Teil 4 von irgendwie 12 oder so Leuten. Es kommt schon noch etwas auf uns zu, hä? Aber ich glaub, wenn man das erste Mal spielt und noch nicht so viel Ahnung hat, dann hat man viel länger, dann bleibt man einfach stecken bei diesen Levels. Und hat keine Ahnung, wie es zu lösen. Aber ich habe beim ersten Mal alles Nach auch ohne diesem Cheats und Test so habe gelöst ich gehabt und eine ohne Überraschung für dich. Buchen. Keine vorgetäuschte, unerfreuliche wie die letzte. Eine echte Überraschung mit tragischen Konsequenzen und echtem Konfetti. Dem Guten, die letzte Tüte. Ich werde sie vermissen, aber eigentlich hat sie nur Platz weggenommen. Oha, nochmal eine Überraschung, das kommt nicht gut, definitiv nicht. Fuck. Hä? Nur ein kleines, simples Level. Wo doch nicht so simpel ist. Ah. Ich hab's gesehen, da hat's ein Ding, ja. Schalter. Ja, und dort hat's eine Suppe, damit ich nicht kann. Damit ich da keine Cubes kann holen. Und geht da. Yay. Was What ist? the fuck? Wer hat das Licht ausgemacht? Grüezi! Ich spreche in einem Akzent, den Sie nicht verstehen kann. Hey, Blecheimer, ich kann dich hören. Ah. Plötzlich lauf! Lauf! Ah, so geil. What the fuck? Na los! Lauf! Ich schließe die Tür! Nur noch mal Oh, zur Erinnerung. fuck, Wir beide sind auf renn. der Flucht. Wir fliehen von hier, also immer schön weiterrennen. Mal eben kurz zu den Wenn ich Plänen, die Portal ich 2 habe. liebe, Mann. Wir deaktivieren ihre Turmproduktion, verdammt. deaktivieren ihr Nervengift Es geht jetzt und dann hure treten wir ihr auf gegenüber. Zeit. Für den Moment jedoch, lauf! Sie dürfen es nicht einholen, es ist. Verdammt, wieso kann ich nicht säckeln in diesem behinderten Game? Ah, Schade, dabei warst du schon fast beim letzten Test. ah, Sieh verdammt. her, warum tust du es nicht einfach? Nein, Vertrau nein. mir. Das Nein. hier ist leichter als der dämliche Fluchtplan deines kleinen Freundes. Was? Ich könnte Wie jetzt dumm nicht hätten hier wir uns gehen, eigentlich? Aber ich gehe sicher nicht dort hier. Oh, Oh fuck, ey. Wo ist er? Oh verdammt, hey. Habt ihr jetzt die Wendung gesehen? So plötzlich. Ich habe das Level fast gelöst und dann geht einfach der Strom aus. So geil. Und der redet dann so einem Schweizer Akzent fast. Oh mein Gott, ja. Jetzt müssen wir aber schnell abhauen. Oh, so geil, Mann. Komm, komm, komm. Aber weißt du, der muss natürlich ein Ladedaten zwischen kommen. Ah. Na los, na los! Ja, ich komme ja. Komm, Weitli. Und jetzt? What the fuck? Wow. Du musst da irgendwie wieder raus! Versuch, hierher zurückzukommen! Wo, was zurückkommen? Komm, ich kill dich. Das ist keine Sache. Ich Komm. höre Schüsse! Kommt ein bisschen spät, aber pass auf die Schüsse auf! Auch wenn es zu spät ist, ich hab's zumindest versucht! Ah, ich muss irgendwo raus wieder. Verdammt, sie hat mich eingesperrt. Portal und nochmal ein Portal irgendwo. Komm, wo kann ich das Portal machen? Ah, dort. Nein, dort kann ich keins machen. Verdammt. Komm schon, komm, ich habe doch nicht so viel Zeit, jetzt kommt der gleich GLaDOS und killt uns alle. Wow. Wo kann ich das Portal machen? Ah doch, dort, gut. Gut, renn. Komm. Hier geht's gut, super, los! Wo? Wow. Hier lang, hier lang! Go, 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 go! Geschütztürme! Oh fuck. Los, los, los! Und überall könnte man theoretisch wieder zurück. Oder noch mit anders hin, aber ja, das mache ich natürlich nicht. Da ist der Ausgang, wir haben's fast geschafft! Oh fuck! Schnell, langsam, Beeilung! What the hell? Hier lang! Wow. What the fuck? Run! Wir haben's geschafft, geschafft! Ah! Oh. Ah. Ah. Fuck, ey. Shit, ist das geil gemacht, Mann. Ah. So knapp, man kann mich gar nicht umschauen. Aber man kann wirklich im Fall verrecken zwischendurch. Das ist. Und jetzt geht's ja gerade wieder so mit dieser Spannung weiter, ey. Und zwischendurch so das behindertes Aperture Laboratories Logo. Oh mein Gott. Ja, das stimmt schon, sie hätten sollen machen, dass es nicht so viel muss laden. Dafür einmal, keine Ahnung, einmal am Level Anfang und dann. Das Heftige ist, dass ja eigentlich alle Levels am Stück sind. Du musst ja gar nie etwas auswählen oder so. Es geht immer weiter. Das ist aber auch geil, eigentlich. Der verlockt so am endloses Spiel. Vor allem jetzt kann ich doch kein Part aufhören, weißt du? Teil 5. Die Flucht. Oh fuck. So etwas ist kein Hindernis mehr. Oh, klasse! Du hast es geschafft! Wo bist du? Ach, wir haben noch viel zu tun. Zum Glück kann sie uns hier nichts anhaben. Ja, im Moment vielleicht nicht, aber die kommt recht schnell wieder. Okay. Okay, nicht bewegen. Oh fuck. Ja, die kommt jetzt schon wieder. Ich sehe nichts Okay, mehr. Ich gut. sehe überhaupt. Ich Ich kann habe mich. da eine Idee, aber es ist verdammt gefährlich. Bereit? Ah, der ist so geil. Oh, das kann doch nicht. Die haben mir gesagt, sollte ich jemals diese Lampe einschalten, dann würde ich sterben. Das haben die mir über so ziemlich alles gesagt. Wieso habe ich das ganze Zeug überhaupt, wenn ich es nicht benutzen soll? So geil, Mann. Jetzt haben wir sein Licht, Ganz schön dunkel hier, was? wo er eigentlich nicht hätte dürfen anlassen. Angeblich ist hier vor langer, langer Zeit einmal der Hausmeister durchgedreht und hat alle seine Mitarbeiter zerstückelt. Alles Roboter. What the Manchmal fuck? soll man nachts noch die Schreie hören. Die der Duplikate. Von der Funktion her sind sie nicht von den Originalen zu unterscheiden, aber der Vorfall ist ja nicht in ihrem Speicher hinterlegt. Darum weiß niemand, warum sie schreien. Ist das nicht furchterregend? Aber streng wissenschaftlich gesehen ist da wohl nichts Übernatürliches dran. Ja, ist gut. Ich sehe doch nichts. Kannst du da mal ein bisschen Licht geben? Komm. Wohin müssen wir da? Wow. Kann ich da drüber kommen oder so? Ich sehe nichts. Weitli, Licht. Was beleuchtet der? Ja, wahrscheinlich geht es da unten nicht weiter. Vielleicht muss ich da über den Förderband kumpen, der lässt es zufälligerweise plötzlich an. Ja, das wäre so das, wenn ich mir könnte vorstellen, was da passiert. Ah. Ja, komm, gib mir doch Licht. Da kann ich ja nicht machen ohne Licht. Versuch rüberzuspringen. Ah, da. So. Nicht stehen bleiben. Der Ah. Fabrikeingang muss hier irgendwo sein. Komm, komm, komm. Ich habe Vorsicht! mir Geld gemacht. Wow. Warte, ich leuchte dir durch den Sprung. Bam! Das sieht gefährlich aus. Ich leuchte dir den Weg. Nein, nee. Okay, jetzt muss ich mich konzentrieren, Leute. Da ist so heftig. Oh, schön gemacht. In welche Richtung muss ich verrecken? Oh shit! Oh shit! Oh mein Gott, das ist das Zeug, das man immer auf dem Ladebildschirm gesehen hat. Die Fabrik sozusagen, was die Roboter daraus machen. Aber das ist nicht gesund, wenn ich da durchgehe. Wow. Wie man sieht, Schnitt tun die da schön Platte für Platte rausdingseln. Okay, das ist nicht gut, wenn ich da. Ich zeige euch das gescheiter nicht. Ich muss da wegkommen. Wo ist der Weitli? Da hinten. Hä? Ja. What the fuck? Ah, es hat immer einen Abstand. Kann ich da jetzt also bleiben? Schnell, hier lang. Wow. Lust auf eine kleine Fuck, Mann. Geschichte? Ich hätte hier unten fast einmal gearbeitet. Aber rate mal, für wen sich der Boss stattdessen entschieden hat. Für eine exakte Kopie seines Modells. Vetternwirtschaft. Am Ende durfte ich mich dann mit all diesen übel riechenden Menschen herumplagen. Entschuldigung, übel riechend wollte ich gar nicht sagen. Ich musste mich um die Menschen kümmern. Ah, what the Oh, fuck? Entschuldige, ist mir so rausgerutscht. Ja. Ich bin da ausgerutscht. Fast einmal gearbeitet. Aber rate mal, Zum für Glück wen sich der speichert Boss es einem stattdessen selber, das entschieden ist hat. auch wieder Für eine exakte Kopie seines Modells. Ach so. Vetternwirtschaft. Am Ende durfte ich mich dann mit all diesen übel riechenden Menschen herumplagen. Es geht schon da über, oder? Entschuldigung, übel riechend wollte ich gar nicht sagen. Ich musste mich um die Menschen kümmern. Oh, entschuldige, ist mir so Aber rausgerutscht. sehen, man kann da Wie überall unsensibel von runterfallen, mir. es ist nicht Das irgendwie- Übel riechend. Wir müssen uns hier kurz trennen. Schieß ein Portal zu dem Korridor. Ich sehe dich auf der anderen Ich Seite. sehe nichts. Was? Portal? Willst du mich verarschen? Wieso müssen wir uns da trennen? Was willst du? Ah, du musst nicht oben durch. Merci fürs Licht, aber jetzt? Was mache ich jetzt? Ah. So war das, denke ich, gewesen. Wir müssen dich hier irgendwie rausholen. Fuck. Kommst du an die Mauer da hinten ran? Ja, yeah, merci. Okay, hier drüben ist noch eine Wand. Das ist hure geil gemacht. Nein, wo muss ich hier? Ah, dort. Oh, ich sag dir was. Ich liebe Menschen. Schon allein, wie sie aussehen. Toll. Und ihre Kultur. Einfach faszinierend. Das hat nicht so sehr überzeugend getönt. Nicht schlecht. Ich liebe so Details, was sie da treiben. Stecken in so ein Spiel, Mann. Das ist so geil gemacht. Einfach, wie sie die Dinger zusammenbauen, Mann. Shit. Ja, und jetzt? Und jetzt? Muss ich jetzt runterkommen? Also, ich nehme dann diesen Weg hier nach unten. Sehen uns unten. Viel Glück. Ja, pff. Geil Siech, hä? Wow. What the fuck? Ist einfach so freies Areal, wenn ich das liebe. Ist das geil? Das ist eben geil. Ja, und jetzt? Und jetzt, Wittli. Dass das so Zeug durchfliegt, ist auch geil, aber wie komme ich jetzt weiter? Hallo? Wheatley? Ist da nicht jemand runtergekommen, oder? Da ist alles dunkel. Jetzt. Das ist das Krasse. Wenn einer dort ist, kann ich jetzt nicht viel machen. Irgendwo muss ich da durch. Dort rauf vielleicht. Ich bin aber von dort oben gekommen, hä? Irgendwie macht da nicht so viel Sinn. Die ganze Sache. Ja. What the fuck? Der hat mich da runtergelockt und jetzt? Hallo? Nein, ja, super. Ja, wahrscheinlich kann ich mich irgendwo wegteleportieren, irgendwo. Oh mein Gott, wie lange wird der Part? Einfach faszinierend. Ja, dann würde ich sagen, dann machen wir im nächsten Part da gerade weiter. Wenn ihr gesehen habt, ist jetzt da, muss man da wieder überlegen, wo durch. Und hey, die Flucht, da ist definitiv spannend, da müsst ihr unbedingt wieder schauen. Bis dann, peace.